Servus, Grüezi und Hallo, es geht wieder los mit Forts oder wie der Titel auch sonst heißen könnte, Manuel verliert. Mit dem Manu. Hallo. Ja, ich bin auch da. Wo ist der? Wieso redst du immer von verloren? Weil ich meistens verlor in dem Spiel. Weiß auch net. Mei Freundin lacht mich schon aus, weil ich so scheiße bin. Okay. Ja, okay. Ja, was soll ich denn sagen dazu? Ja, wo sie recht hat, da hat sie vermutlich recht. Ja, aber mein Gott, was soll ich machen? So, lieber Manu. Ja. Wie geht's dir? Erzähl mir eine Geschichte. Von was, vom Krieg? Mei, damals eh Zeiten, weißt du noch, wie wir noch jünger waren. Oberstleutnant wollte uns rekrutieren. Okay. Ne, nicht? Achso, war das nur ich? Ich hab keine Ahnung, was du schon wieder laberst. Das ist wurscht. Okay, ich muss mich jetzt darauf konzentrieren. Nix verbau. Bau keinen Müll. So. Genau. Warum haben die überall so kleine Geister dabei? Was für Geister? Ja, mei Ding haben lauter so kleine Geister um. Gehört das so? Was für Geister? Ja, weiß auch net. Die Geschützdinger da. Na, auf die ganzen Geräte zum Beispiel haben immer so Geisterfiguren um. Was machen die? Was hast du da? Ja, nix, da haben so kleine Geister um. Ihr sagt nix. Ja, ich hab nix da. Es ist mal ernst. Super. Wie mir das so hingestellt ist, weil die der Depp von der ganzen Parfümerie da. Wie kommst du jetzt auf das? Ich weiß auch nicht, was das so weit hat. So. So. Schauen wir mal. Wieder ein bisschen alle abbauen, Konzentration. Na, ist nicht. Nicht? Das kann eigentlich schon wieder nur schief gehen, was ich da mach, aber das ist jetzt egal. Wann ist das bei dir nicht so? 90, 87 Prozent der Fälle. So. Dann jetzt ein kleiner. Dann. Gut. Ich glaub, ich hab jetzt schon verkackt, einfach nur weil ich blöd bin. Was heißt blöd bin? Wir haben das Spiel jetzt schon eine Zeit lang nicht mehr gespielt, ich möchte es nur sagen. Ich möcht schon wieder Taktiken ausnutzen, die wo vielleicht siegbringend han, aber mir in den Untergang stürzen können. Mei Facecam ist ein wenig groß. Aber das tut doch nix. Stell sie halt um, hast du jetzt Zeit. Hast du das schon gekannt? Wird das unsere Zuschauer, wenn ich Facecam umstelle? Soll ich die Pause drücken? Na, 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 wart, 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 wart. Oh je. Ah, ich hab so festgeschrieben. Hoppala. Ha. Hey. Oh. Oh. Oh je. So, schaut ein bisschen aus. Wunderbar. Wunderbärchen. Ja, da wär ich kein Schokomaus. Ja, das Ganze gesagt, grad hopp da so. Und der Money. Oh, da hinten. Ja, ja, okay. Ist gut. Weißt, ist nicht so, als kannt ich nicht leben damit, was du da schon wieder betreibst. Was denn? Ich tu gar nix. Nicke. Ja. Das schaut schon wieder so komisch, komisch aus. Was du da baust, ja. Dude, was ist da los? I don't know. Irgendwie mach ich komische Sachen. Das bin ich gewohnt von dir. Ah, das gefällt dir. Das gefällt mir schon, ja. Jetzt gib Obacht. Wenn ich das gebaut hab, hab ich eigentlich wieder ein bisschen Ruhe. Was ist denn das da schon wieder, was ich da hab? Das ist schon wieder direkt der Holoku. Ah, süß. Ja, das war wirklich süß. Mehr kann man da eigentlich gar nicht sagen dazu. Na komm. Ah, ich brauch halt mehr Ressourcen. Ja, das zahlt sich jetzt, mein ich, heut ein bisschen. Schauen wir mal. Drei Minenbauplätze han halt auch nicht der Brüller, vor allem nicht, wenn man's abreißt in der Hoffnung, dass man vier bauen kann. Man kann keine vier nicht bauen. Na. Alter. Fuck mich nicht ab, Junge. Ah. Okay. Ui, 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 ui. Oh. Treibst du schon wieder? Ja, ein bisschen Spannung drauf. Ah. Ist ja was. Das ist gar nix. Das heißt. Halt, stopp, so nicht. Okay. Ja, ich hab's verstanden, was er sagt. Oh, das gibt's doch nicht! Das blöde Seil! Oh. Muchas peñas. Blut. So, das da einfach ein bisschen verstärken. Ah. Was hab ich denn da aufgedeckt? Das wird schon wieder so eine Ewigkeitsbaustelle, das seh ich jetzt schon. Tut auch nix. Da tut ihm nix, das freut die Zuschauer. Ja, leck mich doch am Arsch, hast du mich da getroffen. Jetzt hör doch auf! Ja, natürlich. ich kenn mich nimmer aus. Oida. Es knackst bei mir. Okay. Ah, geh, leck mich am Arsch. Ich hab's einmal so dermaßen versaut heit. So die Hälfte aa net. Warum? Ja, ah nee, will ich deswegen net oi. Geht alles so bei dir. Meinst? Ja. Ja, ich weiß net, was ich noch treib mit dir. Das is mein Problem. Frag mich jetzt am besten ebbes anners, weil da kann ich dir grad selber net recht stark weiterhelfen. Ah. Ich krieg nach der Folge wieder so Anschiss, was ich eigentlich für en Schmarrn gebaut hab, aber es is mir eigentlich grad ziemlich wurscht. Hoppala. Weil ich kann nix tun. Ich bin einfach. Oh Gott! Was war das jetzt? Was hast denn du angestellt? Was hast du angestellt? Oh, ich hab Verlassen gedrückt. Ich hab Verlassen gedrückt. Erklär mir's bitte. Ich hab's in der Vollständigen gedrückt. Was, bist du eingebrochen? Ich schau mir mal kurz Replay an. Was heißt? Oh, lol. Kannst das kurz anschauen? Ach, streamst mir's du kurz? Ja, ah, das war super. Live-Reaction aufs Video. Okay, wir machen Live-React aufs Video. Jetzt gibt's super. Geh bis 4. Na, das passt schon. Stream anschauen. Ja, ja. Bist du dabei? Ja, ja, ich bin dabei. Was hast du gemacht? Okay. Du bist ja da schon wieder besser aufgestellt wie ich. Ich weiß nicht, was ich da hab. Oh lol, das is noch immer zusammengekracht. Voll! Verfickte Kacke! Ich weiß, was es is. Drück einmal nochmal, geh nochmal ein wenig weiter zurück. Geh noch ein bissel zurück. Da am Ende. Ah, da, den hab ich nicht gesehen. Der is nicht auf den Boden gesetzt, sondern da im Eck hängt er in der Luft. Und das is da weggebrochen. Ja, den hab ich nimmer sitzen können, aber den hab ich übersehen, dass er zu ausgelastet war. Ah, fuck. Okay, na, ich hab wieder mal gewonnen, schau hin. Ja, ich bedank mich trotzdem bei euch fürs Zuschauen. Auch wenn's jetzt einmal ein Fail vom Manuel war, wir sind froh, dass wir den auch mal sehen. Und ja, ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge von Forts. Hoffentlich wieder mit einem Sieg meinerseits. Ich muss mei KD a wenig aufbessern. Und liken, hypen nicht vergessen, wir sehen uns. Weißt, ich wollt einfach nicht, dass der Kampf Überlänge kriegt. Also. Ja. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Gut.